Das ist die neue Leica Q3 Monochrom. Und neu in dieser Kamera ist eigentlich nur monochrom. Und nur ist auch das falsche Wort, weil das ist super cool. Dieser Kamera fehlt auf dem Sensor sogenannte Bayer-Raster. Also die Kamera, die kann keine Farben. Und das ist gut. Auf deinem Sensor hat so einen Bayer-Raster und der hilft deinem Sensor, Farben zu verstehen. Das hat die Kamera nicht. Und darum hast du natürlich eine Schicht weniger vor deinem Bild. Jede Schicht weniger vor deinem Bild macht ISO besser, Dynamikumfang besser. Du hast eine Kamera, die kannst in deinen Presets und in deinen Einstellungen und vielleicht schon in Bildmodi auf Schwarz-Weiß umstellen. Und in den meisten Fällen langt das so völlig. In ganz besonderen Fällen und vor allem, wenn du sehr gern oder vor allem fast nur schwarz-weiß fotost, dann ist genau so eine Monochromkamera einfach wahnsinnig genial. Und jetzt kommt natürlich das Zweite. Eine super Kombination. Leica Q3, ich glaube, viele von euch, die kennen die Kamera unbewusst, weil es ist wirklich, ich würde sagen, die beliebteste Leica. Sicher auch eine der erschwinglichsten. Sie hat ein festes 28 mm Objektiv. Das heisst, das Objektiv kann ich nicht abnehmen. Ich muss mir aber auch kein anderes Objektiv kaufen, weil ich habe genau hier drauf ein wahnsinnig, wahnsinnig lichtstarkes und gutes und scharfes Objektiv, das zusätzlich auch noch einen Makromodus hat mit dieser Schwarz-Weiß-Kamera. Ja, und jetzt denkst du so, Schwarz-Weiß-Kamera kaufen für diesen Preis mit einem festen Objektiv, das ist sicher nicht für jedermann, jede Frau eine Sache. Aber ihr werdet bei den eingeblendeten Fotos sehen, die Fotos haben einfach eine Tiefe. Und es ist echt nicht ganz das Gleiche, wie wenn du ein Preset schwarz-weiß drauf tust. Selbstverständlich, das soll jeder für sich entscheiden. Mir macht die Kamera mega Spass und wir gehen jetzt noch ein bisschen fotografieren.